Herzlich willkommen zu einer neuen Folge Neubau Orgi Insight. Heute stelle ich euch mal meine 956 vor. Und zwar, ihr werdet euch bestimmt fragen, warum denn jetzt nochmal der 956? Den haben wir doch schon mal vorgestellt. Eine Sache ist anders. Und zwar hat der Bagger im Gegensatz zum eigentlichen Vorstellungsvideo jetzt zwei zusätzliche hydraulische Anschlüsse bekommen und einen hydraulischen Schnellwechsler. So, wie ihr sehen könnt, sind diese zusätzlichen Hydraulikleitungen neu, die hier direkt am Baggerarm verlaufen, bis vorne an den Stiel. Das heißt, auch wenn wir uns den Bagger gleich innen mal angucken, ist er voller geworden, sodass zwei neue Ventile zusätzlich hineingekommen sind für die Zusatzhydraulik plus ein Ventil für den Schnellwechsler. In dem alten Video waren es vorher noch erst 3 Ventilblöcke. Jetzt sind es, wie ihr sehen könnt, insgesamt 6. Also 2 zusätzliche für die Zusatzhydraulik plus einen für den hydraulischen Schnellwechsler. In der Mitte seht ihr jetzt hier diese 2 zusätzlichen Leitungen, die hier unten in den Stiel reingehen. Hier durch und dann hier im Stiel, also vorne nochmal auftauchen und dann hier wieder verschwinden. Das sind die 2 Leitungen für den hydraulischen Schnellwechsler. Gucken wir uns gleich von der anderen Seite das mal an, dann seht ihr nämlich auch, wo die Hydraulikleitungen rauskommen. So, hier vorne kommen sie raus und gehen dann hier in den Schnellwechsler. So, wenn der Schnellwechsler betätigt wird, dann fährt dieser Bolzen hier, der jetzt hier gerade den Löffel hält, wieder ein. Machen wir mal. So, und dann kann man direkt den Löffel entnehmen. Ihr seht nochmal den Bolzen, den kann man nochmal wieder ausfahren. So wäre dann wieder arretiert und so würde man den Löffel wieder freigeben. So, probieren wir mal den Löffel zu wechseln. Das heißt, irgendwas war der große Löffel am Bagger installiert. Jetzt nehmen wir mal den normalen Standardlöffel. Gucken, ob das gleich im ersten Anhieb so funktioniert. Er wird vorne eingehakt. So, jetzt ist der Löffel schon mal dran, aber der hydraulische Schnellwechsler hat ihn noch nicht arretiert. Das machen wir jetzt mal. So, und damit ist der Löffel fest und es kann weiter gebaggert werden. Das Ganze können wir auch gleich wieder lösen. Machen wir wieder auf. Bolzen ist rausgefahren. Der Löffel hat sich alleine gelöst. Und wir können ihn jetzt ganz einfach absetzen. Und theoretisch den großen Löffel wieder nehmen. Arretiert, fertig.
lösen. Ja, das war's auch schon wieder. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal auf diesem Channel. Tschüss.